Die Vorstellung diese Woche in der offiziellen Auswahl in Cannes von Elvis, dem Biopic von Baz Luhrmann, mit Austin Butler in der Rolle des King, hat uns Lust gemacht, bei Blow Up abermals auf die fruchtbare Beziehung zu sprechen zu kommen, die Elvis immer zum Film hatte. Zunächst ist bekannt, dass Elvis Presley in zahlreichen Filmen mitgespielt hat. Er war zu sehen als Revolverheld, Boxer oder Rennfahrer. Aber vor allem hörte man ihn singen, ob auf dem Jahrmarkt, Young as a circus parade, it's a wonderful world. Auf der Straße mit dem Motorrad, Why do I keep moving, never settling down. Oder im Gefängnis für eine Fernsehsendung in Jailhouse Rock. One through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard those knocked out jailbirds sing that rock. Dann ist da ein Sonderfall. Elvis ist auch, ohne es zu wissen, in La Classe Américaine aufgetreten, einer Parodie von Michel Hazanavicius und Dominique Meseret als Gegenüber von John Wayne, oder fast. Bonsoir. Qu'est-ce que vous faites dans ma chambre? Vous avez un truc à me demander? Aime-moi tendre. Aime-moi vrai. Ça veut dire quoi, ces conneries? Ça veut dire aime-moi tendre et aime-moi vrai. Was noch? Nun? Elvis Presley ist unglaublich oft im Film dargestellt worden. Lange vor Austin Butler war Kurt Russell der King im Fernsehfilm Elvis the King von John Carpenter, in dem man ihn mit seinen Musikern proben sieht. Aber auch bei einer Karateübung im Garten. Dann in seinem Filmraum, von James Dean fasziniert. Oder wie er in der Einsamkeit seines Anwesens Graceland eine Bewusstseinsspaltung erlebt. Ansonsten war in Liza Johnsons Elvis und Nixon Michael Shannon ein sehr wortkarger Elvis, der im Weißen Haus Richard Nixon in Gestalt von Kevin Spacey begegnet. Mr. President, Mr. Elvis Presley. Well, Mr. Presley, it is a pleasure. Und in Heartbreak Hotel von Chris Columbus verkörpert David Keith Elvis, der von einem Teenager gekidnappt wird, um ihn zu zwingen, eine Privatvorstellung für dessen kranke Mutter zu geben. I didn't want to have to use this. Und Elvis fügt sich. If you ever go, darling, I'll be old. Es gibt noch mehr denkwürdige Auftritte. Elvis in Gestalt von Jack White, der in der Komödie Walk Hard die Dewey Cox Story mit John C. Reilly spricht. Oder Elvis, der kaum im Bild ist, in Tony Scotts True Romance mit Christian Slater. You do that. Fuck don't deserve to live. Was uns an diesen verschwommenen Elvis-Auftritt erinnert, in Forrest Gump von Robert Zemeckis, als Mitbewohner des jungen Forrest Gump. You ain't nothing but a... I like that guitar. It sounded good. Außer Konkurrenz steht der verrückte Film Baba Hotep von Don Coscarelli, in dem Bruce Campbell den alten und kranken Elvis spielt, der in einem Altersheim in Texas aufwacht. Was noch? Nun, bei Elvis dürfen Bewunderer und Nachahmer nicht fehlen. Dwayne Johnson ist in Daddy ohne Plan ein Fan des King, was ein Poster beweist. In The Abbots, wenn Hass die Liebe tötet, identifiziert sich Joaquin Phoenix mit ihm und malt sich Koteletten auf. Und in Ein Sommer zum Verlieben von Edward Young übersetzen diese Jugendlichen im Taiwan der 60er Jahre den Liedtext von Are You Lonesome Tonight mit dem Ziel, ein Remake aufzunehmen. Das erinnert uns daran, dass der King im Film häufig ersetzt wird. Von einer Gruppe in Las Vegas in Crime is King mit Kevin Costner an der Spitze, der einen spektakulären Raub durchführt. Oder solo in Argentinien mit John McInerney in The Last Elvis von Armando Bo. Oh, see,
Und nicht zu vergessen Harvey Keitel, der zumindest in seinem Kopf Elvis ist in Finding Graceland. Caught in a trap. I can't walk out. Oder Stitch aus Lilo und Stitch, der Außerirdische, der ebenfalls Identitätsstörungen hat. Aber der größte Nachahmer des King ist und bleibt Jim Carrey. Zu Beginn seiner Karriere in Pink Cadillac vor dem verblüfften Clint Eastwood. Oder später als Andy Kaufman in Der Mondmann vor dem genauso verblüfften Danny DeVito. Außerdem ist da eine Besonderheit. Zahlreiche Biopics über andere Sänger haben ihre Elvis-Szene. In Walk the Line sieht Johnny Cash alias Joaquin Phoenix den Sänger im Studio. In Nowhere Boy ist John Lennon alias Aaron Taylor Johnson von Nachrichtenbildern über Elvis überwältigt. Und in Rocketman ist Elton John vom Geschenk einer Platte des King ganz entzückt. Thanks, Mom. It's fantastic. Das erinnert uns an andere Treffen der Spitzenklasse mit Elvis. In Love Me von Laetitia Masson sind es Johnny und Elvis. I love you and I'll always win. Und in Vertrag mit meinem Killer von Aki Kaurismäki ein flüchtiges Treffen zwischen Elvis und Joe Strummer. To the ground, to dust and rust. Außerdem, und darauf wollten wir hinaus, sind Elvis-Lieder ausgiebig im Film zitiert worden. Zur Eröffnung eines Films, Suspicious Minds in Ein unmöglicher Härtefall der Coen-Brüder. Oder zum Abschluss einer Serie, Hawaiian Wedding Song in Staffel 6 von Mad Men. Lieder, die gut zum Bild passen, wie Can't Help Falling in Love, in dieser schwermütigen Szene in Happy End mit Hindernissen. Surely to the sea. Oder Lieder, die einen Kontrast zum Bild darstellen, wie Loving Arms, das ironischerweise diese Szene in Godzilla vs. Kong untermalt. The one who said he'd rather be alone. Ansonsten werden Lieder von Elvis im Film oft verwendet, um Las Vegas vorzustellen, die Stadt, deren Symbol der Sänger war. Zum Beispiel in Ocean's 11 mit diesem Zitat von A Little Less Conversation. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. Aber auch am Flughafen von Las Vegas in The Boss Baby. Go to the Heartbreak Hotel. I'm going to the Heartbreak Hotel. And me too. And me too. And me too. Und sogar letztes Jahr in Army of the Dead mit diesem unerwarteten Zitat des Liedes Viva Las Vegas, das hier von Mark Jonathan Davis gesungen wird. Viva Las Vegas! Ferner können Filme dank Elvis-Liedern in ihrer Zeit verankert werden. Am Ende der 50er und zu Beginn der 60er Jahre. Der vierte Indiana Jones-Teil zum Beispiel wird mit Elvis Hound Dog eröffnet. Oder in Outsider, Rebellen ohne Grund von Francis Ford Coppola, flüchten zwei Teenager mit dem Zug zum Mystery Train des King. Abgesehen davon werden die Lieder von Elvis auch in Science-Fiction-Filmen eingesetzt, insbesondere in der Serie Dark, um an die frühere Welt zu erinnern. Oder in Blade Runner 2049 von Denis Villeneuve ein fehlerhaftes Hologramm von Elvis, ebenfalls um an die frühere Welt zu erinnern. Wenn man dann noch John Belushi, Dan Aykroyd und ihre Freunde in Blues Brothers dazu nimmt, die im Gefängnis Jailhouse Rock covern. Walk through party in the county.
jail. Wenn man Patrick Wilson dazu nimmt, den Conjuring 2 in einem kurzen Moment der Zweisamkeit Can't Help Falling in Love singt. Only fools rush in. Thank you. Und Cécile de France, die in Sœur Sourire, die singende Nonne, das Lied Heartbreak Hotel singt. I get so lonely, I could die. Sowie Spinal Tap, die in Die Jungs von Spinal Tap auf Elvis Grab in Graceland mit Schwierigkeiten ebenfalls Heartbreak Hotel singen. I found a new place to dwell. Dann kann man sagen, dass Elvis im Film einfach überall ist. Und das hat uns wie immer Lust auf ein Ranking gemacht. Deshalb geht es jetzt los mit unserer traditionellen, völlig subjektiven Top 5 der besten Liedzitate von Elvis Presley im Film. Jedenfalls für uns. Since my baby left me, No, you can't hit that note. Since my baby left me, well, I found a new place to dwell. Unsere Nummer 5. Beginnen wir mit dem Remix des Liedes A Little Less Conversation von Elvis, das oft im Film vorkommt. Unter Wasser, im Weltraum oder auf der Erde. Aber um das Lied in seiner Originalversion zu hören, muss man zurück ins Jahr 1968 und zum Film Liebling, lass das lügen. Elvis in seiner Glanzzeit, auf einer bunten Party, ganz ungezwungen und lässig. Well, it's just making a lot of sound. Yeah, but you have to understand what it's saying. Do you know what it's saying? Of course I know what it's saying. Hey! A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite and a little less spark. A little less fight and a little more spark. And close your mouth and open up your heart. And baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music. And dig to the summer breeze. It's a groovy night and I can show you how to use it. And come along with me and put your mind at ease. Hey! A little less conversation, a little more action, breathe. All this aggravation is satisfaction in me. A little more bite, a little less bark. A little less fight, a little more spark. Shut your mouth and open up your heart. Hey, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Don't procrastinate, don't articulate. Girl, it's getting late, you just sit and wait around. A little less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite and a little less spark. A little less fight and a little more spark. Close your mouth and open up your heart. And baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Satisfy me, baby. Satisfy me, baby. Unsere Nummer 4, Rainer Werner Fassbinder natürlich. Der deutsche Filmemacher zitiert oft Elvis Lieder. Mit einer Schallplatte in Faustrechte Freiheit. Beim Erwachen am frühen Morgen in 8 Stunden sind kein Tag. Und dann ist da der weniger bekannte Film Rio das Mortes, in dem Rainer Werner Fassbinder persönlich in einer Bar mit Hanna Schigulla im Rhythmus von Jailhouse Rock wild tanzt. Oh,
Unsere Nummer 3 betrifft Mein Leben mit Amanda von Michael Ers. Und das ermöglicht uns, so viel von seinen Filmen zu schwärmen, wie wir nur möchten. Besonders von Mein Leben mit Amanda, einem Film über das Trauma nach einem Attentat. Er beginnt mit einer berührenden Szene des flüchtigen Glücks und der Unbekümmertheit zwischen einer Mutter, Ophelia Kolb, und ihrer Tochter Isore Multrier, kurz vor dem Drama. Das alles zu Don't Be Cruel von Elvis Presley. You know I can be fair, simple, if you can't come around, at least please telephone. Don't be cruel to who heart is true. Baby, if I made you mad, something I might have said. Please don't forget my past. The future looks bright ahead. Don't be cruel to who heart is true. I don't want no other love. Baby, it's just you I'm thinking of. Unsere Nummer 2, Mystery Train von Jim Jarmusch. Ein Film, der in Memphis gedreht wurde, wo Elvis überall präsent ist. Man trifft sich an seiner Statue, blättert durch Fanhefte, David Elvis. Hört im Radio seine berühmtesten Hits wie Blue Moon und man begegnet sogar seinem Geist in den Hotelzimmern. Oh, where am I? Und der Höhepunkt, eine ungewöhnliche Besichtigung im Sturmschritt der Sun Records Studios, die einen völlig groggy zurücklässt. Hi, how y'all doing today? Would you please organize yourselves in a little line right here? Tour's about to begin. The Sun Record Company in Memphis, Tennessee was first opened by radio announcer and record engineer Sam Phillips in the year 1952. His first objective was to record some of the race music that had come up from the Delta but was being recorded up north, and Sam thought, and I quote, well, why should they have to go up north to record it when I can record it right here? Well, it was right here in this very room where Mr. Phillips recorded the likes of Howlin' Wolf, Rufus Thomas, Charlie Feathers, The Prisoners, James Cotton, Johnny Cash, Billy Lee Riley, Carl Perkins, Roy Orbison, Jerry Lee Lewis, and of course, the king of rock and roll himself, Elvis Presley. In June 1953, this young man just graduated from Hemes High School, and he found his way on over to Sun Studio to record a song that he said was for his mom's birthday, but his mom's birthday was months away, so. Anyway, Sam finally found a song he liked, and he said, and I quote, that's what I like, that's what I'm looking for, that's more like it, y'all keep playing, end quote. Well, they were excited. They got a song that was soon played on the radio by DJ Dewey Phillips in the year 1954, probably July 9th or 10th, and he would have to play that song somewhere between 7 and 11 times that night. Well, the switchboard stayed lit up there. People wanted to know if he was black, if he was white. White calls were called, black calls were called. The bottom line was the song was gonna be a hit. Unsere Nummer 1 ist einfach offensichtlich und betrifft Nicolas Cage. Da wäre der Sketch aus Saturday Night Live, in dem der Schauspieler einen Miniatur-Elvis verkörpert. Count me in, Tony. We'll tell Joe Esposito to bring the car around. Dann war da noch Aber nicht mit meiner Braut, Honeymoon in Vegas, in dem Nicolas Cage von King-Nachahmern bis zu seiner Hochzeit mit Sarah Jessica Parker begleitet wird. Und nicht zu vergessen, in Next spielt er einen Magier, der zu A Little Less Conversation die Bühne betritt. Aber vor allem ist da auch noch dieser große Klassiker, Wild at Heart, die Geschichte von Sailor und Lula von David Lynch, der vor 32 Jahren in Cannes eine goldene Palme erhielt. Nicolas Cage rennt, um Laura Dern und seinen Sohn wiederzusehen, und stimmt dann Love Me Tender von Elvis an. Dabei stellt sich für uns die Frage, ist dieses Bild aus der Vogelperspektive von Sailor und Lulas Kind, das von der Sonne und vor allem von der Schönheit seiner Eltern geblendet wird, nicht das Schönste aus der gesamten Filmografie von David Lynch, Laura Dern, Nicolas Cage und Elvis Presley? Sailor!
just met the good witch. Love me tender. Sailor! Love me sweet.